Die Beziehungen mit den mekkanischen Polytheisten und die geführten Kriege. Während der Mekka-Ära ging der ehrenwerte Prophet nicht auf die Anfeindungen der Polytheisten aus Quraisch ein, die ihm und den Muslimen gegenüber feindselig waren. Er wollte auch keine Rache an ihnen ausüben. Er riet den Muslimen, die unterschiedlichen Beleidigungen, Folterungen und Nöten ausgesetzt waren, immer zur Geduld. Die Verse, die in dieser Zeit offenbart wurden, empfahlen auch ständig die Geduld. Nach der Auswanderung begannen die mekkanischen Polytheisten auch die Muslime in Medina zu drangsalieren. Abu Sufjan und andere führende Persönlichkeiten aus Mekka schickten einen Brief an die Muslime in Medina und bedrohten sie. In ihren Briefen forderten sie das Ende der Unterstützung für den Propheten und diejenigen, die an ihn glaubten, und drohten mit dem Krieg. Die mekkanischen Polytheisten, die von den Muslimen aus Medina eine negative Antwort erhalten hatten, sandten diesmal einen Drohbrief an die polytheistischen Araber in Medina. Ihr habt den Propheten und seine Freunde aufgenommen und ihnen Zuflucht gewährt. Wenn ihr sie nicht bekämpft oder aus eurer Stadt vertreibt, werden wir nach Medina kommen und gegen euch kämpfen. Die mekkanischen Polytheisten haben aus diesen Drohbriefen keine erhofften Ergebnisse erhalten. Sie haben jedoch gezeigt, dass sie die Muslime in Medina nicht in Ruhe lassen werden. Kurz gesagt, die Mekkaner erklärten Medina den offenen Krieg. Nach diesen Entwicklungen wurde der Vers offenbart, der es den verfolgten Muslimen ermöglichte, sich bewaffnet gegen ihre Feinde zu wehren. Erlaubnis zur Verteidigung ist denen gegeben, die bekämpft werden, weil ihnen Unrecht angetan wurde, und Allah hat gewiss die Macht, ihnen beizustehen, jenen, die schuldlos aus ihren Wohnungen vertrieben wurden, nur weil sie sagten, unser Herr ist Allah. Gemäß diesem Vers konnten Muslime bewaffnet gegen diejenigen kämpfen, die ihnen den Krieg erklärten, insbesondere gegen die mekkanischen Polytheisten. Der wichtigste Grund, warum der Verteidigungskrieg erlaubt wurde, bestand darin, den Muslimen zu ermöglichen, ihr Leben, ihren Besitz, ihre Religion und ihre Würde zu schützen. Hinter der Kriegsentscheidung des ehrenwerten Propheten, der immer den Frieden befürwortete und mit angenehmem Verhalten und mit den Worten zum Frieden aufrief, lagen außer der Legitimation der Verteidigung auch die folgenden Tatsachen. Die Verteidigung, um damit das Überleben der islamischen Religion zu gewährleisten, die an die ganze Menschheit gesandt wurde, um das Leben und die grundlegenden Menschenrechte der Menschen zu schützen, die mit ihrem freien Willen den Islam angenommen haben, um diejenigen zu bestrafen, die gegen die Vereinbarung verstießen und Verrat begingen, um die islamischen Länder vor den Angriffen ausländischer Mächte zu schützen. Die Feldzüge und Kriege, an denen der ehrenwerte Prophet selbst als Kommandanteur teilgenommen hat, waren Ghazwa genannt. Laut den islamischen Historikern beträgt ihre Anzahl 27. Nicht in allen Kriegen gab es einen bewaffneten Kampf, einige bestanden nur aus Belagerungen. Die militärischen Interventionen, an denen der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht persönlich teilnahm, sondern unter dem Kommando eines Gefährten geführt wurden, werden Sariya genannt. Die Anzahl der Sariya liegt bei 50.